Musik Eines Tages zog ein hungriger Fuchs durch den Wald. Hoffentlich finde ich was zu essen. Plötzlich kam ein kräftiger Hats des Weges. Dann läuft schon das Wasser im Maul zusammen. Ach, ich muss nicht leider fressen. Sonst komme ich um vor Hunger. Nun ja, wenn du nichts anderes kannst, dann fress mich eben. Aber wäre es nicht noch besser für deinen riesigen Hunger, wenn ich dir noch einen ganz rungen Hase als Rauspreise bringe? Ja, das wäre besser. Ich bin einverstanden. Der kluge Hase verschwand und der Fuchs sah ihn nie wieder. Der Fuchs sieht mich nie wieder. Musik Das war's für heute. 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 Vielen Dank.